Hurra, Kinderlieder! Was tönt durch die Luft? Mal leise, mal laut. Psst, seid mal still, sagt, hört ihr das auch? Was ist das für ein komisches Geräusch? Ist das eine Trompete? Nein. Ist das eine Kuh? Nein. Ist das vielleicht eine Katze? Ja, da miaut eine Katze. Was tönt durch die Luft? Mal leise, mal laut. Psst, seid mal still, sagt, hört ihr das auch? Was ist das für ein komisches Geräusch? Ist das ein Flugzeug? Nee. Singt da jemand? Nein. Oder ist das vielleicht eine Motorsäge? Ja, da rattert eine Motorsäge. Was tönt durch die Luft? Mal leise, mal laut. Psst, seid mal still, sagt, hört ihr das auch? Was ist das für ein komisches Geräusch? Ist das ein Vogel? Nein. Ist das der Eiswagen? Nein. Oder ist das die Polizei? Ja, das ist eine Polizeisirene. Was tönt durch die Luft? Mal leise, mal laut. Psst, seid mal still, sagt, hört ihr das auch? Was ist das für ein komisches Geräusch? War das ein Elefant? Nein. War das ein Gewitter? Nein. Oder war das vielleicht Papa? Ja, Papa, du hast gepupst. Was? Nein, war ich nicht. Das war Bello. Aua. Hurra, hier gibt's noch mehr lustige Kinderlieder. Abonnier den Kanal und verpasst kein einziges.